Ja, wir sind natürlich recht gut, aber wir sind gar nicht das Ganze da dafür. Mit der Ton 21. Ja. Dehogy is egy ilyen volt csak is. Papi? Na, ez van csak weiter. 126. Genau, das sind die vier, die auf der Strecke haben. Und Michael Kovacic setzt sich jetzt an mit einer herrlichen Lada. Das ist dieser hier. Einen VSC. Ach, ich weiß, was das VSC Das bedeutet, diese Sportverlagen 133. És 119. Jetzt sind wir unterwegs im Lada, nächster Front zum Lenkführer. Die Frontpartie geht jetzt nach Kroatien, zum Startausglas und wenn wir er ist unterwegs auf einem Unterschied, die ist auf 200 PS verbaut und bei einem Hubraum. Haben wir dann auch noch einige realisieren können mit diesem Auto. Aber sehr erfolgreich, auch international. War ein bisschen schneller mit dem Alfa Romeo 2,35. 57 Sekunden für ihn und der Thomas Polte mit dem Einzelfolgen GTI 2,58. Abfahrt für da kommen wir dann zu Matthias Kovacic, der setzt uns in den BMW 325. Mehrfacher österreichischer Bergstaatsmeister immer. Naja, bei dir hat man so nur, weil irgendeiner Und da gibt es quasi um den schnellsten der Historienfahrt. Da ist auch der Böse Geraldine, einer Sonnenleiter und dann haben wir noch drinnen, Peter. Csak hogyha nem tölt hidegít itt. Ja, wenn Sie nicht so schön die war gerade in der römischen Tradition erwähnt. Ja, der ist an der Nordsee zum Beispiel. Weiterer Forschung kann sein, aber dann ist vergangen oder nicht. Ja, und so lange sind die beiden leider. Die setzen auch 8 gegeneinander. 42,01 der erste der beiden, dann 41,69 für den Michael.
eingesammelt, dann vielleicht auf der Strecke auf dem Weg hinaus, die 4040 Meter, die wir heute anbieten können. Und er ist ein Vielfacher, ist also Meister bei den Vielfacher 4 Zonen Europameister und Vize-Europameister in der Kategorie des letzten Jahres.